Herzlich willkommen bei Thompson Darf Raus. Willkommen im Thompson Camp. Ich habe es mir hier gemütlich gemacht im Wald. Mir auch gemütlich ein Tarp aufgespannt, weil es immer wieder ein bisschen regnet. Und ja, das ist auch um das Feuer zu schützen. Da köchelt mein Experiment. Chill hier auf meinem Stuhl. Ich verbringe jetzt so ein bisschen die Nacht hier am Feuer. Übernachten kann ich leider nicht, denn ich muss morgen arbeiten. Das heißt, ich mache hier ein bisschen Feuer, mache hier mein Experiment. Davon erzähle ich euch gleich. Und jetzt wünsche ich euch viel Spaß mit dem Video. Jo, wenn alles geklappt hat und so funktioniert hat, wie ich es mir gedacht habe, dann habt ihr jetzt auch schon mein Lager gesehen, wo ich gemütlich auf dem Hocker sitze, schön am Lagerfeuer und ja, mein kleines Experiment vor sich hin köchelt. Ja, da habt ihr sozusagen mein Lager schon vor mir gesehen. Ich kenne das Lager noch gar nicht. Ich habe da so eine Vorstellung. Es fängt auch schon an zu regnen. Ich habe ein kleines Tarp dabei. Ich will meinen Tarp relativ hoch abspannen. Und ja, dann darunter ein kleines Feuer machen. Mal sehen, ob ich das überhaupt ankriege. Der ganze Wald ist klatschnass. Wir haben jetzt 10 Grad. Das ist schon ganz schön frisch. Bin aber gut ausgerüstet. Also Winterjacke dabei. Mütze, Schal im Rucksack. Und ja, da wisst ihr schon mehr als ich. Mal sehen, ob es klappt. Wie immer, wenn ihr das hier seht, hat es offensichtlich geklappt. Also ihr habt es ja dann schon vor mir gesehen. Wisst Bescheid. Wenn das hier ein absoluter Reinfall, Spinnennetz. Wenn das hier ein absoluter Reinfall werden sollte, dann werdet ihr das niemals sehen. Ich will jetzt nicht mal allzu viel weiter laufen. Dieser Weg, da weiß ich, den laufe ich einfach entlang. Da komme ich wieder zurück. Und ja, ich gehe jetzt hier einfach mal auf die Suche nach einem Spot. Ich würde mir erstmal wieder einen Spinnenstock holen. Ich sehe nämlich schon mal wieder die ersten dicken, fetten Spinnennetze glitzern. Du siehst ganz gut aus. Ich glaube, das... Oh, das war natürlich jetzt ein Fail. Der sieht ein bisschen so aus, als ob er vielleicht Lust hätte. Zack. So. Wo war der Ausgang nochmal? So, da ist dieser komische mehrbüschelige oder mehrstämmige Baum hier. Und von da an links. Genau, hier ist der Weg. Den Baum merke ich mir mal. Der ist sehr markant. Ach du Scheiße, das wird ja immer stärker hier. Also ich habe es jetzt nicht eilig, aber ich kann jetzt ja auch nicht ewig lang rumtrödeln. Genau, da ist dieser markante Baum. Da ist ein Weg, da ist ein Weg. Ich gehe jetzt hier einfach ein paar Schritte hier hin. Der hat hier sein Spinnennetz. Da oben sitzt die Spinne. Der hat hier ein riesiges Spinnennetz gemacht. Bruder. Wow, da auch. Wow. Okay. So langsam muss ich mal irgendwie handeln, weil sonst werde ich hier durchnässt und kann einfach schreiend und weinend nach Hause gehen. Wisst ihr was? Ich mache YOLO. Ich mache meinen Spot einfach hier. Zack. Ich hoffe, ich filme nicht zu tief. Ich hoffe, ich filme nicht zu hoch. So, ich lege mal hier alles ab, dass ich mich ein bisschen besser bewegen kann. Zack.
Naja, das Feuer wird da sein. Ich würde sagen schon so hoch. Mindestens. Ja, ich mache mal Kopf höher. Spinnen hier überall. So. Ja, wie gesagt, wenn ich mal irgendwie die Knoten mal ein bisschen detaillierter zeigen soll, könnt ihr das gerne in die Kommentare schreiben. Dann mache ich mal ein Video, wo ich meine Knoten detailliert zeige. Aber man findet ja tonnenweise Anleitungen im Internet. Ich benutze einen sehr einfachen und relativ schnell zu machenden Knoten. So, zack. Sehr gut. Muss ich noch hier ein bisschen Spannung geben. Der Knoten ist zack gelöst. Und ich kann jetzt einfach hier ein bisschen mehr Spannung geben. So. Ich würde sogar gerne noch mehr Spannung geben. Also mache ich den hier weg. Oh. Mache hier den Spannknoten. Das läuft hier wie geschmiert, Leute. Das läuft hier wie geschmiert. So, zu viel Spannung brauche ich auch nicht. Und zack. Alles klar. Jo. Herzlich willkommen im Camp. Ich hoffe, wenn ich hier unten mein Feuer mache, bleibt da oben alles ganz. Bist du morsch? Kann man mit dir graben? Scheiße, ist der ist mega morsch. Oh. Okay. Und ich möchte mir aus der Erde nee, das ist genauso zwei Wälle. So ein bisschen. Jetzt wird erstmal Feuerholz besorgt. Ich habe jetzt hier fertig gesammelt, dort die dicken, da der Reisig. Ich hoffe, das reicht zum Anzünden. Und hier das Kleingerödel. Ich hoffe, das reicht für mein Vorhaben. So werde ich hier sitzen. So, ungefähr über mir mein Tarp. Relativ mittig. Über dem Feuer, hoffentlich Feuer. So. Werde ich mir mal hier eine trockene Unterlage schaffen. Das packe ich als erstes drauf. Dann kommt das. Und dann hier der Rest. Stunde der Wahrheit. Ich versuche, diese Schnipsel dort, die sehen relativ dünn aus, in Brand zu setzen. Und dann sehen wir weiter.
Ich weiß, was passieren wird. Ich werde die Birke wegstoßen, deswegen mache ich so. Okay, let's go. Okay. Okay. Sieht erstmal nicht schlecht aus. Das hat jetzt besser geklappt. Hat's gedacht irgendwie. Obwohl das Holz nass ist. Okay. So. Ja, da wollen wir mal sehen, ob mein Tapir abbrennt. So, ich will dann auch schon gleich loslegen mit meinem Experiment. So. Und zwar, ja, erstmal ein Bierchen. Allerdings ist dieses Bier ja nicht für mich. Sondern für den Topf. Hui. Oh, herrlich. Das zweite Bierchen allerdings ist dann aber wirklich für mich. Ja, was ist das Problem am Bier? Klar, es wiegt viel, es ist viel Wasser drin. Man könnte jetzt auf Hochprozentiges wechseln, allerdings das mag ich nicht. Für mich ist das Lösungsmittel irgendwie, ich kann das nicht trinken. Dann hätte man einen kleinen Flachmann, wo man genug Alkohol dabei hat, um sich total zu beömmeln. Ich möchte nur gerne am Tag so meine 2-3 Bier dabei haben. Ist auch so kein Problem erstmal, aber wenn es halt doch mal eine Tour mal irgendwann wird, da will ich eigentlich hin, dass es 2 Tage, 3 Tage, 4 Tage vielleicht mal werden, möchte ich eben Bier mobil dabei haben. Mein Vorhaben ist jetzt, ich möchte Bier eindestillieren, so eine Art Bierkonzentrat herstellen. Das ist jetzt auch nicht mein erster Versuch, ich habe schon ein bisschen rumexperimentiert. Dazu kommt noch ein Video, sollte das alles von Erfolg gekrönt sein. Also mein Ziel ist es, das Wasser zu entfernen, dass ich wie so eine Art, also im Optimalfall ein Bierpulver habe. Und genau, das könnte ich dann so mitnehmen, unterwegs mir mit Wasser aus dem See holen, mit dem Filter filtern, dann aufbereiten, wie auch immer. Das ist das Ziel von dem Ganzen, das ist mein Experiment, was hier köchelt.
halbe Stunde, Viertelstunde, halbe Stunde sowas gedauert. Die Hälfte ist ungefähr raus. Bin in guter Hoffnung, dass mein Holz ausreicht, um das Bier hier fertig einzudestillieren. Und ja, mein erstes Lagerfeuer unter dem Tarp. So. Ja, das dauert nicht mal allzu lang. Ich habe natürlich den Tragestock schon zweimal gewechselt, weil die werden ja auch irgendwann durch. Ja, ich würde sagen, 3/4 ist weggedampft. Ich habe jetzt vor, mit diesem Feuer komplett bis zur Trockne, also bis ich einen trockenen Feststoff habe, einzudestillieren. Ich weiß, dass dann Feststoff übrig bleibt. Woher ich das weiß, erfahrt ihr im nächsten Video. Ja, ich will eindestillieren, bis keine Flüssigkeit mehr da ist und dann einfach gucken, was übrig bleibt. Ob das Zeug noch wasserlöslich ist, was dann übrig bleibt. Ja, und im nächsten Video diskutieren wir dann über so Sachen wie Vakuumdestillation. Aber jetzt erstmal hier der einfachste Versuch. Ja, und im Sektor Outdoor-Bereich ist es genauso wie in jedem anderen Bereich. Es gibt sehr viel Schnickschnack, Equipment, Gedöns, was man nicht wirklich braucht. Hier ist ein Schnickschnack, Equipment, Gedöns, was richtig geil ist. Das ist quasi so ein Teleskop. So ein Teleskop, Pustestab. Ja, damit kann ich ganz gechillt aus dem Sitzen heraus, ohne dass ich mich herunterbeugen muss oder so, kann ich einfach in das Feuer pusten. Ich glaube, da verkohlt das schon. Da am Rand. Das Wasser ist raus und jetzt verkohlt die Scheiße. Ich denke, ich kann es abbrechen. Zack. Abbruch. Gut. Also ich habe das jetzt unter Normaldruck, das Bier eindestilliert, bis zur Trockene wollte ich es machen. Ja, ich habe mir schon fast gedacht, dass das nicht funktioniert ist. Also es funktioniert schon, aber irgendwann wurde es dann am Rand schon schwarz. Da war das Wasser raus. Das Wasser begrenzt natürlich dann die Temperatur im Topf auf 100 Grad. Natürlich am Topfboden und sowas kommt man ein bisschen über 100 Grad oder auch viel über 100 Grad. Aber sobald das Wasser raus ist, naja, ist dann ja das, was auch immer dann übrig bleibt, dem Feuer schutzlos ausgeliefert und ja, wurde dann auch verkohlt. Und da ist es schon angeschmort. Da habe ich das Experiment dann abgebrochen. Ja, verkohlter Feststoff, zum Teil völlig verkohlt, ja auch verkohlt. Also so kann man es natürlich nicht machen. Ich bin mir auch sicher, dieses schwarze Zeug wird auch nie mehr wasserlöslich sein. Das wird einfach nur noch Ruß sein. Ja, hier ist ein echter Laufkäfer. Das sind Laufkäfer.
Ey, weg von meinem Rucksack. Hier ist eine Spinne, eine Schnecke. Hier eine Schnecke. Hier eine Spinne. Kranker Scheiß. Waldboden voller Leben.